Okay, pumma habe i die Ehre. Wir sind zurück bei Ocarina of Time. Und wir befinden uns im Todesberg. Aber ich sag dir eins, da kommen wir nicht weiter, hab ich festgestellt. Denn wir müssen nach unten. Die fällt immer beim Rennen auf. Pass auf. Draußen so finster, oder was? Pass auf, Mister Uhu, der ist nicht da. Wie schaut's aus? Deine Taxen weh? Bisschen, oder? Geht schon. Okay, Link, Gas geben. Da bricht die Bude ein. Pass auf, drunten. Bei den Goronen. Da war nämlich ein Türchen. Hey, dort drin, wo immer der Chef war. Was möchten Sie? Der Weg zu den Goronen. Der befindet sich. Warte mal, der war da hinten. Nicht, dass ich ganz so bin. Nein, wir stören nicht. Geh mit. Wie hops du zu den Goronen? Ey, da hängt meine rote Rüstung, gell? Da komm ich weiter im Berg. Hey, ihr Goronen. Ich bin wieder da. Wer steht da drin? Wobei, ich mir wurscht, ey. Der Plan ist, dort reinzurennen. Pass auf, da wo der Lunge. Brauchst du irgendwas? Da wieder einen Geist. Meine Milch hab ich immer noch, gell? Mein Gockel hab ich. Und die Masken, die ich brauch. Pass auf, da erinnert. Was geht denn da? Action! Rein und raus da. Raus mit dir. Das war das Geheimnis. Bei den Diamanten brauch ich natürlich. Aber wenn ich kein Blut hab. Bei der Pfeil. Und ein Herz. Pass auf, Link, bevor ich da deppert rumspring, mach ich da rein. Der Todeskrater, aha. Ich glaub, das ist ein bisschen besser, ha? Wo schreibst du? Goronia. Da im Bruckerl. Da in die Bruck hin. Ja gut, wenn nicht, dann geh ich gar nicht um. Oder möchte behaupten mit dem Haken. Aber schön. Das geht über den Balken. Ja gut, das letzte Mal war ich da mal, gell? Da bin ich weitergekommen. Da ist immer der Stor da. Ja gut, den kann ich sprengen. Aber wieso mal? Der da. Überzeugt der nicht. Aber es müsste dahinter gehen, oder? Hätte ich gesagt. Wenn der Weg ist. Bei den Bomben. Stor. sagt da dazu? Kleine Biester. Alter, wie sagt er? Ich brauch meinen Nagel. Mit dem Haken des Vertrauens. Ja, pass auf. So, gleich mal gespeichert. Also, da bin ich. Ja, schick, Baby. Was tun Sie da? Den Bolero des Feuers. Super, guter Zeitpunkt, um Musik zu lernen. Pass auf, ich Profi wieder. Und, Chefin, hab ich dich überzeugt? Geil, G. Ein Harfenkonzert. Im Todeskrater. Die Bolero des Feuers. Was tu ich mit der? Und wir sehen uns wieder beim nächsten Konzert. Auf und davon. So, möcht er behaupten, da möcht er was klimpern. Ich frag mich grad, was. Pass auf, da is ein Bredel. Wo geht do hin? Und Mann, was is da hinten? Siehst du was? Pass auf, komm her. Was geht denn da? Hier nix, oder? Pass auf, wir klimpern jetzt. Die Bolero des Feuers. Und da drum ein Herzteil. Aha. Wie kommt da rauf? Moment, Link. Flöte her. Zum Todeskrater. Ja, so. Super. Damit kann ich mich grad herumteleportieren. Ich muss ja schwupp was runner. Aber kannst du mir verraten, wie ich da raufkomm? Einen logischen Weg seh ich da keinen. Und blink kann er noch nicht. Pass auf, was hat denn da? Diamanten? Oha. Pass auf, Diamanten. Und? Warte mal, tu die Flöten weg. Also, Bombi, marschierst du rein. In diesen Feuertempel. Ich sag dir eins, es wird wieder eine Plagerei. Genau wie im Waldtempel. Un Feuertempel, wie schaut en aus darin? Is doch recht warm. Un e bissel gmittlicher. Pass auf, Fledermausi. Wirst du lästig? Ich glaab, da wo grad ausgehe, oder? Wart, erst mal orientieren. Da is e Dier. Da is koane. Aber Kumpel, das hat e Bedeutung, oder? Tu das weg. Da dahinter. Da is e Kettal. Wahrscheinlich muss ich wieder Schlüssel suche. Mit dem ich schon. Du, geh rein, komm doch. Böse Fledermaus. Alter, wo geschossen? Die Sau. Pass auf, da hie, hab ich schon gesehen. Schlüssel suche. Wo is denn? Dramatik. Hat das da eine Bedeutung? Hey, ich sag, die laufen unten rein. Da kennt ich gleich mal aus. Alter, wer is das da? Ein Gorone? Wohnt der da? Ja, super, die Pfeife. Und Navi, irgendwelche Vorschläge? Auf jeden Fall muss ich da hin, oder? Da drüben is ein Schalter. Ich gehe schwer davon aus, dass in der Kiste der Master Key is. Ja, Fledermausi, wieder zurück. Wenn du da bist, okay. Ja, du hier, du musst da. Und Bruder, wie geht's? Also Kumpel, ich nemm dich beim Wort. Er kümmert sich um den Boss heut und ich um die Goronen. Pass auf. Ich glaab, ich muss hopsen. Wie ein Blöder. Alter, pack dich weg. Die Flötensucht. Was is das da? Ja gut, ich sag da eins, wir springen nach links. Schaut ma logisch aus. Pass auf, ich bin da oben. Und los geht's. Munteren Hupserei. Also Link, wenn ich bitten darf, zusammenreißen. Hey, go roll, ne? So, fress mich nicht. Ja, hast du doch. Kumpel, heimgehn. Die oberen Stockwerke. Warte mal, wo ist der Pfeiler? Der Pfeiler? Oh Gott. Und Wunder, was ist denn drin? Ich tippe mal auf den Key. Nicht das. Die Plage mit den Schlüsseln. Ich sag, da komm ich nicht um mich. Das ist mein Monster. Komm ich da um mich? Also schon okay, aber da drüben dann. Der fix, der ist weg. Pass auf, da ist Feuer gesprungen. Hab grad ein bissel die Haxen angebrutzelt. Okay, Mann. Aber, was bringt denn das? Hey, warte mal, eine Vieh. Eine Vieh brauch ich. Glattel raus. Bleib du, Luder, bleib du. Hab ich erwischt, nicht, oder? Die blöde Kuh. Aber bumm, ich hab ihn. Dann hab ich zumindest ein Medikit. Da ist aber der Pfeiler da. Kann ich den rumschieben? Ja, nicht, oder? Grad die Frage, wie ich das Ding senken kann. Ich glaub, das wird ein bissel dauern, oder? Da ist aber Link, kommt der um mich. Aber geh aus, oder? Der fix hier rumgehaut. Hey, Hey, Fledermausi, ich bin zurück. Aber gleich wieder fort. Weil ich do nicht.